Lasani! Lasani! Sehr geehrte Damen und Herren und alle dazwischen und außerhalb, wir haben uns hier versammelt, um endgültig herauszufinden, welches Land wo besser ist in Minecraft. Deutschland oder die wunderschöne Schweiz. Herzlich willkommen in der Arena aus Deutschland, den Oreax! Geringverdiener, Geringverdiener! Auf der anderen Seite sein Gegner, ein Mann aus dem Baselland, wo sie Wocheneinkauf beim Coop Pronto macht und nicht Roger Federer heisst. Hier ist der Adi Totoro! Let's go! Daher seh ich dich im Strahlen, dich du Hocherhabene. Im Namen von der Passt so. Schweizer Eidgenossenschaft wünsche ich euch beiden einen guten und vor allem fairen Kampf. Oh! Gani! Lasani! Lasani! Ah! Bring mir den Stecker, Schweizer!